Herzlich willkommen zur nächsten Folge vom The Data Run Podcast. Wir sind jetzt schon in Episode 9, auch wenn die wieder etwas auf sich hat warten lassen. Aber wir freuen uns natürlich, euch wieder mit dabei zu haben. Und wie immer geht's los mit einem kleinen Recap, was wir in den letzten Wochen so gelernt haben oder erfahren haben. Diesmal fängt Uli damit an. Ja, also den habe ich ja schon öfters gebracht, den Take, aber es ist einfach super, super schwer, die ganz einfachen Dinge richtig zu machen. Vor allem in der IT, wenn es jedes Mal, jede Woche das neueste Technologie gibt, den neueste Framework und so weiter. Ähm, einfach Ja, sehr, sehr schwer. Und für uns natürlich als Consultants ist es ein zweischneidiges Schwert. Auf der einen Seite willst du natürlich Vorreiter sein, den Kunden praktisch Möglichkeiten zeigen, die es vielleicht vor einem Jahr nicht mehr gab. Aber auf der anderen Seite möchtest du halt auch langfristig Erfolg zusammen mit dem Kunden ja. erzielen und eben auch entsprechend kosteneffizient und nachhaltig Systeme bauen. Und da ist oft halt natürlich schwer, diesen Spagat zu finden zwischen, ich biete halt so äh, eine nachhaltige Lösung und gleichzeitig war ich so diesem unbewussten Druck halte ich stand, dass ich halt als externer Berater eben auch verrückte neue oder neuere Technologien praktisch in Projekte reintragen sollte, wenn ich das machen. Ja, Also das ist auch so eine Anforderung. ich glaube, das kann man, sag ich mal, ganz gut schaffen, wenn man das halt zeigen kann. Also wenn man zeigen kann, was es für Möglichkeiten gibt, aber halt auch klar darstellen kann, was die Kosten davon sind und was der Nutzen davon eigentlich ist. Das ist jetzt gerade ja bei KI natürlich das Thema, dass irgendwie alle KI machen wollen, aber die meisten brauchen halt einfach nur eine Automatisierung. Und das haben sie jetzt auf dem Schirm, dass das irgendwie gehen könnte. Das ging vielleicht vorher schon, aber da wusste das halt niemand. Ich glaube, da muss man einfach so ein bisschen Fingerspitzengefühl walten lassen, wie weit man da gehen kann und was man konkret umsetzt am Ende und was man als Möglichkeiten aufzeigen kann, sind ja zwei unterschiedliche Paar Schuhe in meiner Ja, in meiner ja, das Ansicht. stimmt, ja. Ja, und was bei dir? Wir sind ja auch in das Rabbit Hole der lokalen LLM eingestiegen. Genau, kann man so sagen. Also, ich habe die letzten Wochen, öfter danach geguckt, was man so für Maschinen für lokale KI, LLM-Geschichten kaufen könnte, abgesehen davon, dass die alle echt nicht gerade günstig sind. Hm, ist auch so, dass die Preise halt innerhalb von ein paar Wochen einfach auch immer weiter steigen. Also, ist jetzt auch keine Neuigkeit, dass die Preise im letzten Jahr komplett explodiert sind, aber es ist schon noch mal was anderes, wenn man das so mit eigenen Augen sieht, wenn man irgendwie 3 Wochen auf demselben Produkt Link unterwegs ist und guckt, was das so kostet und überlegt: will ich mir das leisten oder nicht?“ Und du siehst einfach, wie das in der Zeit teilweise halt 500 bis 1.000 € teurer wird, einfach weil der RAM halt nicht mehr verfügbar ist oder Konfigurationen sind gar nicht mehr verfügbar, weil da fehlt halt irgendwie dann der RAM oder sonst was. Und das ist gar nicht so, also es klingt halt erstmal mehr oder weniger unproblematisch, wenn man so eine Kiste nicht zu Hause stehen hat. Aber das betrifft ja auch alles andere. Der RAM ist ja auch für sonst nichts zur Verfügung, steht nicht zur Verfügung. Das heißt, auch alle anderen Sachen, die man ohne KI machen will, haben das Problem, dass die Preise immer teurer werden und die ganzen Cloud-Anbieter und Server-Anbieter, da explodieren auch die Preise für ganz stinknormale Maschinen. Und das ist dann teilweise auch Faktor 3 oder so. Und das ist schon echt heftig, was das für 'n Preisexplosion nach sich zieht in allen Bereichen, auch da, wo überhaupt gar nicht mit KI gearbeitet wird. Apple auch, geil, die MacBooks 200 € teurer gemacht, bis, glaube ich, das Mac Studio deutlich teurer geworden. Ja, Jetzt wenn erst so letzte Woche. der RAM halt einfach nicht verfügbar ist. Und ich meine, die haben ja zumindest den Luxus, dass die Supply Chain so gut ist, dass sie überhaupt welchen bekommen. Also mal so kleiner Consumer, kleine Firma, auch wahrscheinlich teilweise größere Firma, hast du ja das Problem, du bekommst gar nichts. So. Das ist ja gar nicht so, dass du das kaufen kannst, sondern es gibt's einfach nicht. Ne, also selbst wenn du sagst, du gibst dafür richtig viel Geld aus, gibt's einfach nicht, weil du die Supply Chain dafür nicht hast. Das ist schon auf jeden Fall ein Problem. Da gibt es jetzt richtig richtige Business Cases für effizienten Code und Kann man so Linux. sagen. Ja klar, also mit der Preissteigerung in der ganzen Rechentechnik, auf jeden Fall so, dass Code, der halt auch mit wenig Ressourcen klarkommt, auf jeden Fall 'n Wettbewerbsvorteil sein kann. Das stimmt definitiv. Ja, also genau, jetzt kann man wieder rechnen. Was ist teurer?
Refactor in 'ner neuen Programmiersprache oder einfach mehr Arbeitsspeicher? Ja, manchmal ist ja nicht mal so 'ne neue Programmiersprache, sondern teilweise einfach nur, okay, man muss halt mal gucken, was man eigentlich macht. Manchmal sind's ja echt kleine Änderungen in der Art und Weise, wie man auf Daten zugreift oder so und man ist viel, viel schneller. Also, ich kenne das von früher, wo man irgendwie in Papern gelesen hat: „Ja, wir haben unseren Code aus MATLAB auf CUDA portiert und wir haben jetzt, Faktor 10.000, Verbesserungen.“ Ja, aber halt, keine Ahnung, Faktor 190 kommt halt dadurch, dass ihr jetzt irgendwie 'nen sinnvolle Datenarchitektur braucht, weil es auf der GPU sonst halt nicht funktioniert. Denn wenn ihr die in MATLAB gehabt hättet, hättet ihr auch was Gutes gehabt. Ja. Dann wäre vielleicht noch Faktor 3 dazwischen und das ist immer ganz witzig gewesen, das zu sehen. Okay. Ja klar, also das wahrscheinlich ist das ja auch also durch diese neueren Tools, die zwingen einen ja dann auch in Entwurfsmuster zu investieren, die eben parallelisierbar sind zum Beispiel. Ja. Was jetzt halt 'n MATLAB oder 'n LabVIEW oder jetzt auch 'n Python, jetzt von Haus aus erst mal, nicht so enforcen, weil's da einfach um 'ne andere Anforderung an das Werkzeug geht, gell? Ist einfach halt, CUDA, TensorFlow, PyTorch, massiv parallelisierte Ja. Verarbeitung und Python einfach sehr ergonomische, Implementierung von Business Use Cases oder von Ja, da von da muss man Prototypen. sich halt dann entsprechend, auskennen und wissen, was man machen kann und was man machen sollte. Aber ja, das ist natürlich noch mal 'ne ganz, ganz andere Baustelle an der Stelle. Aber wollen wir zum eigentlichen Thema von heute kommen? Ja, sag mal, wie viel Arbeitsspeicher hast du in deiner Maschine drin? 20 Gigabyte, aber ich glaube, es sind nur 96 für die GPU nutzbar. Das kann man, glaube ich, im BIOS umstellen. Das muss ich noch mal gucken. Ich habe den noch nicht so lange, deswegen mal gucken. Süß, Aber oder? ja, schon ganz niedlich im Vergleich zu dem, was man bei so großen Modellen eigentlich braucht und was es in der Cloud, auch so als Angebot gibt. Darum soll es heute auch 'n bisschen gehen. Ja, absurd teilweise die Skalierung in den Modellen ist, was man wie viel Technik man eigentlich benötigt, was das Ganze eigentlich kostet, wenn man das wirklich betreibt und ja, so 'n bisschen auch die Frage, ob man das überhaupt, kosteneffizient betreiben kann und ja, wie das Ganze aussieht, wenn man da einfach mal die Kosten anguckt. Da sind wir natürlich auch keine absoluten Experten, das ändert sich auch ständig. Das muss man hier, glaube ich, auch noch mal so 'n bisschen als Disclaimer davor schieben. Und Aber wir haben's noch nie gemacht. Wir haben's noch nie gemacht. Wir machen das auf 128 Gigabyte Grafikspeicher, was ja, schon absurd viel ist. ja, Ich habe meinen Qwen 3.6 da laufen mit 30 bis 50 Tokens pro Sekunde. Alles ja, lokal auf meinem Schreibtisch. Gleichzeitig natürlich auch 'ne Sauna in meinem Büro, weil bei den Temperaturen und noch entsprechend die Abwärme von der Grafikkarte. Genau. Aber ich habe mich interessiert, ein Frontier-Modell, zum Beispiel GLM 5.2, gell, von ZAI, das ist 'n chinesischer Anbieter, die grad sehr, groß sind vor allem in der Coding-Assistenz, gell, und da auch sehr große Sprünge gemacht haben und aufschließen an die großen Anthropic und OpenAI. Habe ich mir mal überlegt, bin ich, zu Hugging Face gegangen und, habe rausgesucht, wie groß sind die Gewichte denn, ähm, von diesem GLM 5.2? Also, wie viele kleine Matrixoperationen braucht man, um sich so 'n Modell zu rechnen? ist dir aufgefallen, dass das auf der lokalen Kiste vermutlich nicht funktioniert? Und dann war ich sehr traurig, weil ich wollte das unbedingt lokal, an 'n Stand bringen, aber, ja, mir ist aufgefallen, lass mich kurz suchen, wo Ja, bei Answers, glaube ich, habe ich's gefunden. Bei Answers habe ich's gefunden, wie groß die Gewichte sind. boah, Bit-Quantisierung, 810 Gigabyte, nur Gewichte. Also nur 8 Bit Zahlen ja, gespeichert in 810 Gigabyte serialisierten Zahlen. Das sind ja nur Zahlen, gell? Das ist, einfach ja. Das sind schon 'n paar Gewichte. Matrixmultiplikation mit M mal X plus C irgendwie, plus 'ne Aktivierungsfunktion. Und ja, genau, 810 Gigabyte. Krass. Also Du meinst, die passen nicht in deine 128 Gigabyte Arbeitsspeicher? ja, also ich bräuchte 8 von den Dingern irgendwie aufeinander verlötet oder Ja, zusammengeschlossen irgendwie, damit die reinpassen. Die kleinste 1 Bit
Bit-Quantisierung, läuft auf 223 Gigabyte oder hat 223 Ja. Gigabyte serialisierte Files. Immer noch mega viel ist. 1-Bit-Quantisierung ist ja eigentlich nur ein 0 oder 1. Da ist ja nichts Ja. anderes. Gibt's ja nichts anderes. Und das ist trotzdem noch so riesig. Und das würde trotzdem nicht lokal laufen. Du bräuchtest immer noch 3 von diesen Kisten, um das lokal laufen zu lassen. Das ist schon verrückt. Und dann bin ich ins Rabbit Hole eingestiegen, gell? Dann habe ich mal geguckt, was. Meine Jetzt Firma bin ich läuft gespannt. gut. Die Firma läuft gut. Ich habe gerade, kann mir entscheiden, Ferrari oder Grafikkarte. Aber ich dachte, ich gucke mir mal die Grafikkarte-App. Und so eine B300 von Nvidia, die eben sehr aktuell ist, die hätte, wenn man die in so einem Rack kauft mit 10 Höheneinheiten, gell, die man so in einen Server reinschieben kann, dann hätte die 2,1 Terabyte Unified Grafikspeicher. Das sind dann 8 Grafikkarten mit 2,1 Terabyte Grafikspeicher zusammen. Außerdem kriegt man dann noch mal on top, wo steht's? Der Was suchst du denn? Arbeitsspeicher? Arbeitsspeicher für einen Prozessor? Weiß ich gerade gar nicht. Kriegt man auch noch dazu. Also das ist alles dann integriert. So, die haben dann ja so ein schönes hochintegriertes System. Genau, aber also 2,1 Terabyte GPU Gesamtspeicher. Was mich dann auch erschrocken hat, was denkst du, also hier unsere Grafikkarte, wir haben ja die gleiche, gell, so ein AMD-Chip. Ja. Der hat so 80 Watt, glaube ich, 100 Watt Leistung, die er braucht, wenn er unterwegs ist. Ja, relativ okay eigentlich. Ne? Also die DGX B300 steht hier bei Nvidia, die braucht 14 Kilowatt. Ja, das ist schon eine andere Hausnummer auf jeden Fall. Da Dann, hast, ja. dann hast du schon gemerkt, dass Baugenehmigung für ein Kraftwerk neben deiner Wohnung wäre auch noch sinnvoll. Und dann hast du Ja. gesagt, lässt du doch sein. Also hast Ferrari vor der Tür stehen jetzt, oder? Habe ich doch. Oder ein Pool mit Heizung, mit Grafikkartenheizung. 14 Kilowatt. Nee, aber also ich bin absurd erschrocken von dieser, von der Skalierung oder von der Dimension an Daten, und an Leistung, die man da braucht. Überlegt euch mal, also 14 kW, so ein Elektroauto, das lädt dann, das ist praktisch das, wenn man ein Elektroauto Akku lädt, wenn man über Wechselstrom lädt, genau. Und das sollte ja, wenn man so eine teure Maschine kauft, sollte die natürlich auch grundsätzlich gut ausgelastet sein. Das heißt, man hat halt grundsätzlich eben diesen Leistungsverbrauch für eine Ja. 10 HE Rack. Und da Wenn man passt sich ja nur ein überlegt, oder 3-mal GLM drauf. Also wenn er so rein vom Arbeitsspeicher würde das 3-mal geladen werden können. genau, aber du musst ja, ich glaube, das wird einmal geladen, dann hast du halt so Kontext und verschiedene Sessions Ja. und den KV-Cache und so, das, was da alles noch hochkompliziert, da kommen wir vielleicht später nochmal dazu. Also rein von dem ist ja trotzdem so, dass du am Ende halt ein System hast, wo das läuft und das ja für, ich sag mal, mehr als ein Team jetzt auch nicht funktionieren würde wahrscheinlich. Ich weiß nicht, wie viel Instanzen man praktisch oder wie viel gleichzeitige Sessions man da drauf haben kann. Was ich aber weiß, Okay. wie groß so ein Rechenzentrum praktisch, wenn man da davor steht, wie wahnsinnig groß die schon in Deutschland aussehen. Ja. Wenn man dann halt sieht, so ein 10 HE-Rack, das ist ja nicht so viel, gell? Ist halt sehr hoher Bedarf und ich weiß, in den USA haben die ja gerade das Problem, das sind ganz viel so kleineren Städtchen, dass die da Daten- oder Rechenzentren hinbauen. Die wehren sich da mittlerweile, glaube ich, auch ein bisschen dagegen, weil der Strom dann halt dort extrem teuer wird, weil die auch so krasse ultralokale Strompreise haben, glaube ich. Und teilweise auch so sehr lokale Produktionen und die teilweise ja auch Kraftwerke daneben bauen, damit das überhaupt betrieben werden kann. Und gleichzeitig ist ja auch so, dass das auch alles gekühlt werden muss. Also die brauchen quasi billigen Strom eigentlich und gleichzeitig eine Möglichkeit, möglichst billig zu kühlen, weil die B300 kann auch nur zwischen so 10 bis 35 Grad Betriebstemperatur oder Umgebungstemperatur überhaupt arbeiten. Das heißt, wäre schon wertlos. Wäre die schon wertlos bei uns. Die letzten Tage in Deutschland hätte das schon nicht funktioniert, weil Krass. man schon diesen Raum so krass hätte kühlen müssen. Und da ist ja nicht nur der Raum, der heizt sich ja auch von der ganzen Leistung, die da verbraten wird, auf. Ne? Also selbst wenn es draußen 0 Grad sind, ist dieser Raum wahrscheinlich schon extrem warm, wenn da die Grafikkarten drin rumrechnen. Das heißt, das Kühlkonzept ist halt so ein bisschen auch ein Knackpunkt und der ist gar nicht so trivial.
Das erinnert mich ein bisschen an die Atomkraftwerke in Frankreich zum Beispiel, die dann im Sommer teilweise abgeschaltet werden müssen, weil das Wasser in den Flüssen halt zu warm geworden ist und das nicht mehr zur Kühlung, genutzt werden kann. Und das ist eigentlich so ein Passiert bisschen uns auch manchmal, oder? Also meine AMD, die Grafikkarte, die macht dann auch mal langsam und hat dann so Thermal Throttling, ja, wenn ist ich ja zu normal, lang ne, das also klar. Netzwerk rechne, ja. Aber klar, Also, das ist wenn's zu natürlich, heiß wird, geht's halt kaputt. wir haben natürlich ein Aber Consumer-Ding, sag ich mal. Und der das Effekt ist im Endeffekt also, ist ähnlich. Also, das ist vom Prinzip ja genau das gleiche Ding und das wird halt nur in den großen Rechenzentren Faktor, keine Ahnung, 10.000 schlimmer, wenn man die halt alle auf engem Raum stehen hat und die Luft oder diese Wärme ja auch erst mal da rauskriegen muss. Das ist ja der nächste Punkt. Das ist schon auch ja, mit sehr viel Engineering verbunden, so was überhaupt zu betreiben und dann kommen halt noch die nur Kosten nur dazu. Strom und das Ding am Leben halten. Das ist ja das Genau. eine Engineering, also die Infrastruktur-Engineering. Strom bereitzustellen, Klimatisierung bereitzustellen, Ja, halte ich dann fest, musst du halt noch den 14 ganzen 14,4 Terabit pro Sekunde Bandbreite macht das Ding. musst du netzwerktechnisch auch erst mal, weggeschaufelt bekommen. Der braucht eine schnelle Festplatte, und sehr schnelle Switches, die ich da, genau, diese Ja, Grafikkarte konstant mit absurd vielen Daten versorgen. Also absurd viel, wie sagt man da, Netzwerk-Traffic oder Traffic. Also ja. muss einfach, dass das Ding sinnvoll eingesetzt wird. Ja, das ist ja auch zum einen halt 'n netzwerktechnisches oder, quasi technisches Problem, aber du musst ja auch die Use Cases haben, um diese Menge an Daten, ne, also zu transportieren. 14,4 Terabit pro Sekunde, das sind ja irgendwie so 1,75, 1,8, Terabyte pro Sekunde an Daten, die das Ding irgendwie quasi macht. Und Da muss ich die viel müssen ja chatten. irgendwo hingehen. Da Ja. muss ja irgendwas mit passieren, sonst ist das ja alles Quatsch. Und das ist schon heftig. Also, das muss man erst mal ausgelastet bekommen. Also wenn du ein 1 Megabyte PDF da reinlädst, Kannst du 'n paar Mal machen. wie pro Sekunde, Ja, wie viel sind das? 1 Megabyte mal 1.000 sind 1 Gigabyte. das sind Millionen, ne? Also Also, eine Million 1,4 Millionen oder so. PDFs pro Sekunde für einmal 10 HE Rack. Ja, Wenn du jetzt überlegst, wie viel 10 HE Racks passen in so ein keine Ahnung. Rechenzentrum rein? Wie viele PDFs musst du da hin? Gibt es überhaupt so viele PDFs auf der Welt, dass du einem Ja. Na, ist schon verrückt. Also, da also, wie steigen die gesagt, wenn Preise. ich mich verrechnet habe oder so, bitte korrigiert uns. Ist natürlich, Ja, äh, kann auch gut sein. also, ja, ja, vielleicht habe ich mich Faktor 1.000 verrechnet, dann wär's trotzdem noch absurd viel. Ja, ja, selbst dann wär's noch viel. Bei CoreWeave oder so kostet der Spotpreis 36 Dollar pro Stunde, so 'ne B300. Genau, das habe ich dann gedacht: Und „Okay, ich will mal damit rumspielen, so, ich will mal ja, gucken, wie ich“, genau, genau. das ist ja produktiv schon gar nicht einsetzbar, weil die dir quasi mehr oder weniger jederzeit auch wieder weggenommen werden kann. Also, die Ja, wird ja die dann Spot, immer nur so genau, ja. Spot halt. Das heißt aber, selbst wenn man die irgendwie konstant auslasten könnte, würde man halt schon bei 8.000 im Monat sein an Kosten, die dafür entstehen. Und Und das jetzt ist ja überleg dir mal die ja, günstigste Variante, ne? und jetzt überleg dir mal, also, wir machen ja schon sehr lang so Data Plumbing. Was was dazu gehört, so viele Daten so schnell an die richtige Stelle zu schaufeln. Also, selbst wenn Ja, ich dieses Gerät hätte, wüsste ich nicht, wie lange ich brauchen würde, um das irgendwie so zu betreiben. Ein 10 HE-Ding, also nur ein so 'n Ding, ja. so zu Ja, betreiben, da dass gehört halt es noch irgendwie sich das ganze Data Engineering drumherum, ne? Also die Daten irgendwo zu verarbeiten, damit die dort überhaupt reinkommen, Kontext bereitzustellen, das, was verarbeitet wurde, wieder irgendwo hinzupacken, Sticky Sessions zu haben, verschiedene Use Cases auf demselben Ding zu ermöglichen. Also das ganze System drumherum ist halt noch so komplex und das muss man auch erst mal aufgebaut bekommen. Also ich bin mir sicher, dass es da irgendwelche Anbieter gibt, die das angeblich vereinfachen können und wollen, aber da bin ich mir nicht so sicher, wie gut das dann auch im Detail immer funktioniert. Kann ich nicht beurteilen. Aber selbst dann, das muss ja trotzdem betrieben werden und konfiguriert werden und geguckt werden, dass das alles irgendwie zu dem, was man eigentlich machen will, passt, dass man sich das schon, also die Komplexität, die man sich damit einkauft oder ins Haus holt, ist einfach extrem hoch.
Das ist schon so Also ein, wenn du, ja genau, wenn du den Trend anguckst, so, wir machen alles in der Cloud die letzten 10 Jahre von sehr großen Unternehmen, die praktisch diese Manpower hätten. Wenn du jetzt ja, plötzlich sagst, also wenn du zu denen jetzt plötzlich sagst, du brauchst irgendwie ein 10 HE-Rack, das hätten sie wahrscheinlich, weil halt viele Server einfach gewandert sind, irgendwo anders hin, in die ja. Cloud oder zum Provider. Aber dann irgendwie zu sagen, ey, ich brauche bis zu 800 Gigabit pro Sekunde Ethernet, 8 Ports, Connect X, also das ist so diese Nvidia-Sprech, würde ich mal sagen. Also da muss praktisch, da muss ja irgendwo diese Netzwerkbandbreite, die muss ja dann in einem Switch zur Verfügung stehen, sag ich mal. Und wenn die dem Switch zur Verfügung steht, dann brauchst du ja noch irgendwie eine Infrastruktur außenrum. Also nicht nur Netzwerk, sondern eben dann auch Speicher, Lesen und Schreiben und Software, die so hochperformant Speicher, Lesen und Schreiben. Und Das ist ja auch nicht umsonst. Also das kommt ja ja, alles noch on top auf den Preis, den man sowieso schon für die B300 zum Beispiel bezahlt. Oder selbst die B200 oder so ist jetzt auch schon teuer. Das macht es grundsätzlich nicht besser. Faktor 2 spielt in diesen Zahlen halt auch kaum noch eine Rolle, muss man ganz ehrlich sagen. Es ist immer noch mega teuer. Das heißt, aber ja, das, was der Aufwand, der außenrum, also wenn du jetzt dir als Unternehmen so ein riesen, so ein Monster kaufst, das ist vielleicht für ein Unternehmen gar nicht viel, 1/2 Million, 1 Million. ja, Du hast auch den Strom, für einen Konzern, genau, also für einen Konzern natürlich machbar. aber dann brauchst du ein ganzes täglich krasse Ingenieure und dann darf nichts schief gehen. Und du brauchst wirklich ein hochtechnologisches Stack ohne also auf dem Greenfield, ohne dass du halt sagst, zum Beispiel, ich will da jetzt SharePoint-Dokumente reinladen. Die Grafikkarte, die ballert den, also die saugt wahrscheinlich jeden SAP SharePoint-Server praktisch, also diese Systeme außenrum, die sind dann Ja, das ist halt dazu die gemacht. Integration, ne? Das ist ja Ja, das, also was auch, wenn alle jetzt irgendwie KI machen wollen, ist ja mal unabhängig von der Technik, die dahinter steckt, aber ja oft auch so, dass die Daten halt gar nicht verwendbar sind, weil es fehlen Schnittstellen. Die Daten müssen irgendwo von A nach B transportiert werden, um überhaupt KI machen zu können. Da muss vielleicht eine Anreicherung passieren aus irgendwelchen anderen Datenbanken, damit man dort sinnvoll mitarbeiten kann und so weiter und so fort. Also es ist halt und wenn schon du das auf alles der, nicht machst, sondern du sagst eben, diese Grafikkarte soll dir einfach, das stecke ich einfach an mein System hin, ja, dann ist diese Grafikkarte so performant, dass die einfach dein ganzes System totsaugt, mit Datentraffic zu bombardieren könnte. ja. Alle anderen Komponenten, die sind gar nicht dafür bereit. Also weder softwarearchitektonisch noch IT-architektonisch. Die sind gar, also du verrückt. Meistens ja auch gar nicht hilfreich, wenn man den Kontext halt so extrem voll macht, wenn das irgendwie alles lesen kann, sondern du musst ja eigentlich, zumindest meine Erfahrung, den Kontext möglichst spezifisch bereitstellen für das Problem, was du gerade hast. Und da willst du halt genau die Informationen drin haben, die notwendig sind, weil sonst fängt das Ding halt an, irgendwas zu machen und sich auf irgendwelche Sachen zu beziehen, die gar keine Relevanz haben zum Beispiel. Und da muss man halt schon echt auch sehr viel Engineering drumherum bauen, damit man da eine Chance hat, sinnvoll mitarbeiten zu können. Ich glaube, das wird aktuell auch erheblich unterschätzt, wie viel Aufwand das eigentlich ist. Aber wenn das kein Problem wäre und du Ja, steckst nur diese Grafikkarte an und die Grafikkarte hat praktisch einen Admin-Zugang und die kann praktisch alles perfekt bearbeiten. Mit dem ja, Admin-Rechte wird es sich um Governance kümmern und so weiter. In dem Moment, wo du das Ding ansteckst, spricht dein internes Netzwerk, ist halt voll, ne? saugt, ja, genau, saugt dir praktisch komplett das zerstört dir praktisch unkontrolliert einfach deine komplette IT-Infrastruktur, weil es einfach so ein Biest ist. Ja, Allein diese rohen Zahlen, was da drin, ähm, was da ja, stattfindet. Es ist wirklich, also ich bin aus allen Wolken gefallen. Und man kriegt dann auch hat dann auch ein bisschen Respekt kriegt, so, ja, 14 kW, wenn man da einen Stromschlag damit kriegt, da, ja, also, genau, und dann eben auch diese 810 Gigabyte, die man in die Arbeitsspeicher laden. Es ist ja nicht mal so, dass diese 810 Gigabyte auf eine physische Grafikkarte draufpassen, gell? Da geht's ja dann schon wieder intern mit hochoptimierten, also man macht ja Out-of-Memory-Computation für Matrix-Multiplikation, wo praktisch dann extrem schnelle Netzwerke diese einzelnen Grafikchips verbinden, ja. damit du praktisch, also völlig verrückt, was das für eine Dimension hat. Schon nochmal ein hoher Aufwand, dass das überhaupt funktioniert. Und ich finde, was man damit auch ein bisschen
ja, gewinnt ist vielleicht falsch, aber was man zumindest wiederentdeckt, für Respekt eigentlich dieses Engineering bei den Cloud-Providern auch verdienen. Was die für krasse Systeme da an den Start bringen, mit welchen Skalierungen, das ist schon auch wirklich nochmal eine andere Liga, sage ich mal, ist das, was wir machen auf jeden Ja. Fall. Und das ist schon auch beeindruckend, wie wenig Downtime es dann am Ende doch gibt. Also klar, es ist US East One ist immer mal wieder down, aber da brennt halt mal ein Switch ab oder so und das ist halt so, da kannst halt nichts machen. Das passiert halt. Äh, aber dass es insgesamt halt so zuverlässig funktioniert, ist halt schon beeindruckend, muss man einfach sagen. Ich finde das auch ein gutes Schlusswort. Möchtest du dem noch was hinzufügen? Weil wir reden schon wieder fast eine halbe Stunde und ich glaube, mehr als eine halbe Stunde will uns niemand zuhören. Ja, also was ich praktisch aus diesem Rabbit Hole mitnehme, ist, dass es sehr, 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 sehr wenige Unternehmen überhaupt gibt. Das ist eine Kunst. Also das Ding zu kaufen, ist einfach. Wenn man 1 Million Euro bezahlt, sag ich mal, kriegt man so ein Ding. Aber es gibt wohl super, super wenig Leute oder Unternehmen, die überhaupt fähig wären, praktisch, wenn sie sowas hätten, das Ding, egal wie viel das kostet, überhaupt ansatzweise so zu betreiben, dass es Sinn macht, das zu besitzen. Oder dass das halt. Ja, ich weiß auf jeden Fall, was du meinst. Also bis, bis sich das System amortisiert hat, vergeht einfach so unfassbar viel Zeit, wenn man es überhaupt schafft, diesen Aufwand zu betreiben, damit das ansatzweise funktionieren kann. Und dann muss man gucken, ob sie das dann überhaupt rechnet. Also weißt du, also wie Ja, und viel Aufwand, ja, ist das alle mein 12 Core-Business? Monate alle 12 Monate kommt was Neues und ich meine, die Technik ist halt in einem Jahr wieder veraltet, was natürlich auch schon immer schwierig ist, wenn man Sachen kauft, die dann einfach so schnell veraltet sind. Aber das ist halt aktuell zumindest im ganzen KI-Bereich. Damit muss man, glaube ich. Aber ein schönes Abfallprodukt ist natürlich, wenn du so ein Zugpferd hast, dass du da reinstellst und du modernisierst deine Data Pipelines, deine Dateninfrastruktur, deine Datenbanken auf Performance. Das ist natürlich gut, aber die Frage ist halt, ob das passiert, weil die Frage ja auch immer da ist, ob das Bewusstsein dafür da ist. Nee, aktuell ist ja AI auch sehr managementgetrieben. Das heißt, es kommt irgendwo von oben und da ist halt sag ich mal, das, was nachfolgend passieren müsste, gar nicht immer so sehr klar und oft werden die Teams dann auch so ein bisschen alleine damit gelassen, was sie da konkret mit anfangen sollen. Das ist natürlich auch immer, also keine gute Ausgangslage auf jeden Fall, um davon auszugehen, dass das tatsächlich modernisiert wird und wenn dann auch nur super lokal für einige Teams und nicht global in der Firma. Okay. Also Hast du schreibt noch mir was? gern, meldet, ruft mich an, schreibt mir gern, wenn ich mich verrechnet habe. Ich lerne super viel gern darüber. Vielleicht könnt ihr mir auch die ganze Angst nehmen und sagen, ja, ne, kein Problem, ich habe da so ein Ding. Ich zeige euch mal, wie das geht. Gern. Das wäre Äh, richtig cool, ja. Da würden wir uns richtig freuen. Aber vielleicht habt ihr auch die Erfahrung gemacht und meldet euch dann und sagt, ja, stimmt, ich war auch ganz erschrocken, was das überhaupt bedeutet, so das zu betreiben. Und wir Okay, können euch auch nicht dann helfen. genau, dann würde ich sagen, gutes Schlusswort. Vielen Dank wie immer fürs Reinschauen, fürs Zuhören. Lasst einen Kommentar da, wenn ihr Fragen habt oder wenn ihr einfach sagen wollt, dass wir was gut oder schlecht gemacht haben. Und wir sehen euch zum nächsten Mal, was hoffentlich zeitnah ist und nicht wieder 2 Monate dauert. Dann, ciao. Danke, Oral. Ciao, ciao.